Und somit steht wieder Bundesliga-Alltag an. Und zwar gegen Eintracht Frankfurt. Die sind 17. Oh. Das heißt Abstiegsplatz. Ich glaub, in der Realität sind die auch nicht besser dran, gell? Die kämpfen auch ziemlich weit unten mit. Oh, in Grün. Alter. Das nehmen wir mal. Was sagt die Strategie? Nix Gutes. Ui. Unsere Innenverteidigung ist im Arsch. Das heißt, wir müssen wechseln. Wer spielt für Duru? Sobiech. Wen haben wir noch? Mancini. Da haben wir den rein. Und ich muss ja in der Sommerpause, muss ich dann einen besseren Ding noch kaufen. Einen Innenverteidiger, also irgendeinen Kracher. Einen richtig guten. Van der Vaart, können wir da vielleicht, dann mal Carvalho rein. Und Lasogga darf erst einmal spielen. Ilicevic aber nicht. Der bleibt daheim. Dafür dann mal, Moment. Katscher rein. Und Drobny dann aus, wir brauchen noch einen für den Flügel. Und zwar Tesche, der kann links und rechts spielen, glaub ich. Genau. Okay, und so starten wir. Okay, der Hamburger Sportverein gegen die Frankfurter Eintracht. Und für die Frankfurter geht's um den Klassenerhalt. Die sind nämlich ziemlich unten drin. Und wie gesagt, in der Realität hängt Frankfurt auch unten drin. Hamburg aber genauso, die hängen auch schon ziemlich weit unten. Mascherano immer noch. Diekmeier. Und der kommt gut. Aber nicht auf den Kopf von Lasogga. Rode. Jawohl, Beister. Beister. Ja, warum nicht? War aber zu harmlos. So können wir den Torwart nicht schlagen. Eigner. Jung. Und der war scheinbar im Aus draußen. Das gibt Einwurf für uns. Gegen Frankfurt haben wir, mein ich, in der Hinrunde auch verloren. Das ist ja nach der Niederlage gegen Bremen ist ja das losgegangen, dass wir eher schlecht spielen. Ist im Moment in der Rückrunde anders. Da sind wir sehr erfolgreich. Mancini, der kann ihn nicht abnehmen. Immer noch Joselu. Oh. Oh, schau dir mal. Der sollte sich mal bei Real Madrid bewerben. Als Trippelmeister. Aber da fällt er gar nichts auf, weil Real Madrid mehrere Trippelmeister hat. Aber die ganzen Trippelmeister helfen ihnen auch nicht, weil sie keinen Titel gewinnen. Das war Foul, oder? An Chamberlain. Mehr oder weniger. Jung. Und die Frankfurter sind durch. Alter, Moment. War der erste Schussversuch. Allerdings weit daneben. Aber man muss sagen, wir sind im Moment eh gut dran. Zweiter Platz in der Tabelle. Damit hab ich gar nicht gerechnet. Bin schon zufrieden, wenn wir nächste Saison international spielen. Jansen. Oxlade-Chamberlain. Da hab ich geschaut, der hat acht Spiele für uns gespielt und hat acht Tore geschossen. Hammer, oder? Super Leistung. Lasogga. Ja, der wird abgeschirmt. Moment. Schlechte Abwehr. Sehr schlechte Abwehr. Lasogga, 1:0. Da hat er ihm einfach den Ball vom Fuß geklaut. Da war er eigentlich schon weggert. Aber Lasogga war bissig und war dran geblieben. Und kann ihm den Ball vom Fuß stibitzen. Und macht die Führung. So wird es natürlich nichts mit dem Klassenerhalt, gell, für die Frankfurter. Da ist er wieder, der Trippelmeister. Zambrano, Rode, wieder Zambrano. Auf Joselu, der gibt weiter. Schröck. Und das war abseits. Wobei, na? War nicht wirklich abseits, oder? War gleichauf. Wenn nicht sogar der Hamburger weiter vorne. Chamberlain. Wer jetzt? Cavallo war das, gell? Meier. Immer noch Meier. Auf Schröck. Gut gemacht. Gut gemacht von Diekmeier. Erste Ecke für Frankfurt. Okay, Konter. Wer rennt mit unten? Und zwar Beister. Und es war wieder Chamberlain. Jawohl, sauberer Fehlpass. Chamberlain. Der war gar nicht so verkehrt, gell? Beister, jawohl, bissig. Und die Frankfurter wackeln hinten, ne? Das 2:0 liegt in der Luft. Okay, Halbzeit. Und wir führen verdient, oder? Durch Lasogga. So, wie schaut's aus? Wer ist fit? Wer ist nicht fit? Lasogga. Da haben wir den Schober. Ich würd sagen, wir lassen den erst mal noch drin, oder? Also, wir führen und hätten somit schon mal drei Punkte sicher. Außer die Frankfurter wachen noch auf und können noch was reißen. Bisher hat's noch nicht den Anschein gehabt. Jansen. Sissoko. Diekmeier. Und Beister. Wieder Sissoko. Und das war Abseits von Carvalho. Ja, ich glaub, das kann ma pfeifen, oder? Das kann ma schon ruhig pfeifen. Chamberlain auf Carvalho. Mascherano, der Argentinier. Und Beister. Lasogga, jawohl. Und Chamberlain, der kämpft, der ist hungrig. Bei uns kriegt er nicht so viel Geld wie bei London. Da muss er mehr tun. Ja, Sissoko verliert ihn. Eigner. Ja, Foulspiel, oder? Zählt das nicht? Rode. Meier. Ja, die Frankfurter kommen da nicht durch, gell? Nicht wirklich. Ui, jetzt vielleicht. Aber da hinten sind wir auf Zack. Gut, gibt Freistoß. Schnell ausgeführt. Aber ins Leere. Ja, so wird natürlich nix mit dem Ausgleich, gell, mit den Frankfurter. Sissoko. Marcell Jansen. Und Chamberlain, ja, der mit Bender. Wobei, hätt ihn fast erwischt. So, bei den Frankfurtern wird gewechselt. Ich mag auch mal. Und zwar tun wir Ding außer. Lasogga. Dafür bringen wir Alvaro. Und für Carvalho bringen wir Campbell. Halt, Moment, verkehrte Richtung. Der geht da her. Okay. Alvaro. Chamberlain. Er macht schon wieder. Chamberlain, eiskalt. Und ich würd sagen, das ist die Entscheidung. 2:0 Hamburg. Und da haben sie nicht wirklich aufgepasst, gell? Nicht so wirklich. Da hat er einen Haufen Platz und spaziert einfach durch. Ja, wenn der so weiterspielt, dann werden uns bald die großen Teams die Tür einrennen. Mit Angeboten. Chamberlain, da ist er schon wieder. Schau da noch. Da kann ja der Neymar einpacken. Und es kommt Kittel. War aber nix. Zambrano. Wieder Kittel. Meier. Und Meier ist aufs Mai gefallen. Und ich glaub, wir können noch einmal wechseln, oder? Einmal noch. Und zwar, pass auf, er geht runter. Tammer, pass auf. Tammer tesche eina. Der kann nämlich rechts spielen. Weil die Frankfurter werden uns, glaub ich, nimmer gfährlich. Die waren das ganze Spiel über schon nicht besonders gefährlich. Jung. Und Adler. Beister. Auf Jansen. Chamberlain. Und der war richtig geil. Und Campbell haut das Ding drüber. War ein schöner Pass. Wär natürlich noch schöner gewesen, wenn er den gemacht hätt. Aber das können wir verkraften. Bei 2:0. Jung. Und der Spanier Alvaro. Es gibt Einwurf. Campbell. Nein, geht gar nicht hin. Chamberlain, mag der? Wer mag? Keiner. Kadlec. Da wimmelt's von so viel Hamburger. Was machen die alle da? Die kennen doch gar nicht alle da hinten, oder? Es gibt 3 Minuten. Ah, guck mal, von Jansen. Und nochmal Campbell. In der Mitte rennt aber, wie heißt der? Der Spanier. Jetzt weiß ich den Namen nimmer. Alvaro heißt er, genau. Alvaro. Und jetzt gibt's Elfmeter. Jetzt gibt's da Elfmeter. Weil Alvaro gefoult worden ist, oder? Beim Abschluss. Ja, da hat er umgerannt. Das heißt Strafstoß. Und es schießt Alvaro. Nein, der Gefoulte soll doch nicht schießen. So Fußballregel. Es darf der Kapitän schießen, oder? Oder wer ist besser? Sissoko. Lass mal Sissoko schießen. Und zwar haut er das Ding links rein. Hoff ich zumindest. Ja, fast links. 3:0. Und zwar Sissoko mit seinem ersten Tor für Hamburg. Ja, der war's auch ganz sicher. Keine Chance für den Torwart. Und wir gewinnen somit 3:0 gegen Frankfurt. Und die Frankfurter haben's jetzt wirklich sehr schwer, oder? Unten rauszukommen.